Gebet zur Ganzhingabe an den göttlichen Willen, inspiriert durch Luisa Picaretta. Komm, göttliche Wille, und sei Ursprung, Mittel und Ziel jeder meiner Regungen, meines Körpers, Seele und Geist. Denke in meinem Verstand, wirke in meiner Erinnerung, gib mir deine Gedanken und Entscheidungen ein und lass mich nur das annehmen, was der Wahrheit entspricht und meinen Glauben stärkt. Schlage in meinem Herz, fließ in meinem Blut und versorge alle Zellen. Fließ in meiner Lymphe und reinige alle Zellen. Beatme mich, sprich durch mich, bewege und handle durch mich. Mach aus mir deinen Handschuh von dir animiert. Stärke meinen Körper und meine Gesundheit. Führe du alle Prozesse in meinem Körper durch. Lass alle Bewegungen meiner Seele von dir allein gesteuert sein. Führe du allein in mir alle geistigen Prozesse durch. Erneuere meine Nervenvernetzungen, damit sie mich zur Heiligkeit führen und löse alle negativen Verbindungen auf, die mich an das Fleisch, die Welt und die Sünde binden. Ich will komplett in deiner Abhängigkeit leben, von dir und aus dir und in dir alleine, göttlicher Wille. Reinige und erneuere mich vollständig auf allen Ebenen meines Seins. Dir zum Dienst, dir zur Ehre, dir zur Herrlichkeit. Schenke mir die tiefste Identifikation mit dir, damit ich über alle persönlichen Bestrebungen hinaus deine Triumphe über mich feiere. Mache und erhalte mich wach und aufmerksam, sodass ich dir in jedem Moment deine Vollmacht gebe, um in mir zu wirken. Es ist mein Herzenswunsch, dass du durch mich lebst und deinen Willen erfüllst. Bitte bewirke, dass dies geschieht. Amen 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 !